Oh, super. Ich brauche drei Gasmasken. Für die drei Deppen. Pass auf, der nächste. October 3rd, 1916. Ja, ist gut. I've heard from one of our pilots that the Lost Company is now led by a man called Menge or something like that. Don't remember the name, but from what the pilot says, they went missing a few days ago. This airman's a good bloke. He's sticking around to send our men in the right direction. Da hammer so neie Gegner, ha? Die pfeifen da schön mit de Messer. Better. Da geht er drum, was gibt's denn da? Gasmasken? Das is gar nicht. Grüne Kugelsporen. Und hier da? War, plague, and a bunch of idiots. Now where are the masks? Time to die. The enemy is attacking. Ich möchte aber wissen, ha? Pass auf, was wir grad brauchen, sind Kugeln und Granaten. Mehr brauchst du nicht. Pass auf. Got one. Wo machst du mich? Ja, mein Kumpel, gibt eine Schnellspeicherfunktion. Schaut so aus. Pass auf, die kann ich unterbinden. Vorsicht, der Metzger kommt. Sau gut. Ein flotter Bengel. Jawohl. An den Pfeiler druschen. Munition immer gern gesehen, gell? Mein Bruder überzeugt. Pass auf, drei Masken. Eine hab ich. Ja, geh. Hab ich gleich wieder erkannt. Just try and stop me. Alter, wer hat auf die Schnauze gehauen? Pass auf. Das hilft. Halt das. Das hat die ganze Energie, die du sammelst. Oder eine Bullet Time oder sowas. Schaut so aus, oder? Auf alt. Jawohl, Burm. Die Bombe schlug ein. Wie eine Bombe. Pass auf. Another one. Wat, de Gasmaske? Muni? Aber dann. Zwei Lugos. Der war für ihn. Oha. Und hier doch. Der Gerichtsvollzieher, gib mir doch. Und die Bude brennt. Hey, ich sag, do eins für dich, mein Freund. Der mit der Brille, der ist richtig. Kuckuck, do bin ich. Bin der Mister Zimmermann. Der Mann, der aufräumte. Bei der dritte Gasmasken. That's it now. Dark corridors, men turning into monsters, and I'm out collecting masks. Unbelievable. We go back. Immer. Der Marsch zurück. Aber ja, was gibt denn do? Wenn's so weit raufgeht, dann gibt's was. Muni. September 19th, 1916. Near the hell of Flers-Courcelette. Voices in my head. Voices outside. A battle. A great battle. Voices in my head. They said I'm special. Ich hab gleich Kugel im Head. They said I have potential. And here I am. Doors barricaded. Hiding like a coward. No one, no one can find me here. If I go out there, I'll never come back. Leon Vogel. Hey, den Vogel, den krieg ich aa bald. Come here. Und hier doch, der Witzbold. Bleibt er dahinter mit seinem Taschenmesser. Pass auf, die Burschen waren jetzt drunten irgendwo, oder? Hey man, ich bin zurück. Good job. Do I get a scary costume too? Thanks, old man. Also, bumm, der Fasching kann kommen. Ja, bitte, die stimmt die Bude. Oder weg, Jobi. Taste steel. I am defending. Schnell, schnell! Jawohl. Pass auf, sag mal. Our lads are having a hard time. Hold on, boys! The cavalry is coming! Oh, baby. Warte mal, ich will nicht. Also, bumm, warte mal. Möcht mich nur e bissel umschauen. Ja, das Schiffszentrale, ja. Theoretisch. Praktisch net. Bei der Plattform, wo sind drum? Ja gut, überzeugt. Komm, wir checken unten ein. Und, Kameraden? Habt ihr diesen Plan? Scheiße! Alter, das Gerät abgehaut. That's it then, old man. We have to go back to the train now and get all the ammunition the hell away from this mess. You're on your own now. So, mit deinem Auto krieg ich auch schon. Bitte, bitte. Wer marschiert do eine? Ich, oder? Wer sonst? Sonst haben sie keinen Deppen. Alter, fremde Schatten. Wer ist das da? Feldmarschall, oder was? Aha. Der Frontänzer. Und da flogen die Leute. Die ganze Zeit. Den Song. Ja, muss ich mir vorstellen. Etwas Geduld, etwas Geduld, ja, wenn ich bitten darf. Da fliegt dir die blödige Suppe grad was um die Ohren, gell? Warte, ich. Ey, fix. So, da kriegen wir wieder mal ein Gesundheitspackerl. Alter, auf die Schnauze gefallen, die Pfeife. Und wie schaut aus, haben wir's jetzt? War die blödige Vorstellung. Was ist der Plan? Der Feldmarschall. Hab ich den noch net getroffen? Pass auf, der nächste Brief mit den Hum. September 20th, 1916. They made this the testing ground, want to defeat us from the air. Dropping canisters of some strange sort of oil. Everyone's dug in here at the airport. Max Hahn. Was sagt der Ölhammer? Die dürfen nicht laut sagen. Ich mein, die kommen die Amis. Pass auf. Ein alter Panzerschild, geil. Ja, wir fahren damit. Ja gut, scheinbar nicht. Pass auf, da haben wir jetzt. Wo der Feldmarschall ist ja geworden. Oh Gott, die Brugg schie. Wenn die nicht zusammenbricht, dann weiß ich es auch nicht. Nee, das weiß ich nicht. Und das. Alter, wer brennt da? Oha. Der hat aber aufdringlich. Warte, ich bin von allen Seiten. And now. How can they move so quickly when they are so sick? And what's causing all this rage? It's like rabies, with elements of typhoid, too. It's unbelievable. So, wir wissen jetzt, welche Richtung. Time to die. And now, death. Scheiße, keine Chance mehr. I will drink your blood. Ja, es mangelt hier an Kugeln für die MG. Kugeln schaut aus, die reicht noch. Welcome to your death. Time to die. Komm, zuhauen. You scared? Und ihr doch, geht ihr mit? Der bleibt da. Oh, da. Ein heißer Trip. Pass auf, wo ich hin muss, weiß ich immer noch nicht. Ja gut, immer noch Feldmarschall. Die Pfeife find ich grad nicht. Herr Feldmarschall, wo bist denn? Pass auf, da muss durch, sag mal. Pass auf, der tanzt da rum, oder was? Und, wie? Geht bestimmt. Oh, Scheiße. Gibt en Bossfight. Ein Troll, oh Gott. Der Mole Beast. This is definitely not from our world. What the hell is happening? Da meint er was dran. Die wollt ich schon mal. Was bringt dir das? Den Giftgas. Pass uff, mit dem Giftgas hab ich ihn erledigt. Ich könnt voll Gas geben. Die Frage, möcht ich do rein? Zerballern kann das nix. Do kein Schalter. Komm, mir rennen durch. Oder bin ich do gekommen? Fury Level 3. So, mein Packerl. Bitte, jetzt die Mission aber abgeschlossen. Auf blutige Art und Weise. Jonas Zimmerman, day 6. I advise you all, never under